Hallo meine Lieben und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Es geht mal wieder um meinen Gebläsemotor von meinem Mercedes. Den habe ich hier mal wieder ausgebaut. Den habe ich jetzt also mittlerweile ja schon x-mal im Lager geölt und nach wie vor oder mittlerweile mal wieder quietscht das Teil. Ich habe euch in diesem Video hier, das ihr hier sehen könnt, habe ich euch mal gezeigt, wie man so einen Lüftermotor auswechseln kann. Was wir jetzt machen wollen, ist Folgendes. Das ist also der Original Mercedes Motor und ich habe mir jetzt einen aus dem Zubehör gekauft. Das ist der hier. So, der sieht im Prinzip genauso aus. Dieser Motor hier kostet, weiß ich nicht, 42 Euro, 47 Euro sowas. Ist wie gesagt aus dem Zubehör. Und der Original Mercedes Motor, der ist ganz erheblich teurer. Ich hätte aber natürlich eigentlich ganz gern das Original. Das Problem ist, warum habe ich mir diesen jetzt gekauft? Ganz einfach, falls die Reparatur nicht funktioniert, kann ich also diesen einbauen und brauche nicht ohne Gebläse fahren, was natürlich jetzt gerade bei diesen Temperaturen im Winter äußerst schlecht ist, weil ich den Wagen dann von innen nicht warm bekomme. Wir wollen heute probieren, dieses Lüfterrad hier abzukriegen. Das ist nämlich aufgepresst und das kann unter Umständen kaputt gehen. Und dann gucken wir mal, ob man hier die Lager tauschen kann, weil ich weiß gar nicht so recht, ob hier wirklich Lager drin sind. Weil wenn ich mir das mal angucke, so, wenn ich mir das hier mal angucke, dann weiß ich nicht so recht, das sieht mir nicht aus, als wenn es ein Lager ist, sondern das sieht mir eigentlich eher aus, als wenn das eine Buchse ist. Und eine Buchse da neu rein, das macht wenig Sinn. Das wollen wir heute einfach mal ausprobieren. Das heißt, um den neuen kümmern wir uns jetzt eigentlich erstmal gar nicht, sondern wir kümmern uns jetzt tatsächlich um diesen Originalmotor und gucken, inwieweit wir den zerlegen können und ob wir den unter Umständen tauschen können. Diese Einheit hier brauchen wir. Die ist natürlich beim den neuen nicht dabei. Das ist auch ein Zubehörteil, sieht man hier. Da ist das also nicht vorhanden. Ist übrigens ein ATEC-Motor, der Nachbau. Und Original Mercedes steht hier oben drauf. Der ist von Beer. Da ist auch das Mercedes-Zeichen. Hier ist auch die Teilenummer. Das ist übrigens die Teilenummer für diejenigen, die es interessiert. 94.00973. Das ist die Original Mercedes Teilenummer. So, und wann ist der hergestellt worden? Das steht hier auch drauf. Allerdings steht hier nur Januar, aber das Jahr nicht. Also, mein Wagen hat 290.000 gelaufen und genauso alt wird wahrscheinlich dieser Motor sein. Und jetzt werden wir mal gucken. Ja, der dreht auch ein bisschen besser. Der stockt sehr schnell. Der dreht ein bisschen besser. Wir bauen den heute auseinander. Jetzt gucken wir einfach mal, ob das funktioniert. Im Übrigen, solltet ihr mal einen Motor tauschen, hier sind so Klipse dran, diese hier. Könnt ihr sehen, da ist auch einer dran. Hier ist auch noch mal einer. Ne, sind nur zwei. War der gleiche. Also, die dürft ihr nicht abmachen. Die Klipse haben einen Grund, die da dran sind. Das hat nämlich ganz einfach mit dem Wuchten zu tun. Das Teil, dieses Lüfterrad ist aus Kunststoff. Das wird mit einer Maschine gewuchtet. Und damit hier keine Unwucht ist, sind hier entsprechende Klipse dran, die eben ein Gewicht vorgeben. Gucken wir gerade mal. Hier müssten wahrscheinlich auch welche dran sein. Ne, das scheint etwas besser zu sein. Hier sind keine Gewichte zu erkennen. Gut, also wir werden jetzt erstmal diese Einheit hier ausbauen. Ach so, okay, nicht auseinanderdrücken, sondern zusammendrücken. So, gut, dann bauen wir diese Steuereinheit einmal ab. Die müssten wir jetzt auf den neuen drauf machen, sofern die Reparatur nicht funktioniert. So. Okay, und dann nehmen wir das hier einfach mal auseinander. Das kann man auch nicht vertauschen. Hier ist so eine Öffnung. Da müssen wir es erstmal dran vorbeikriegen und dann nehmen wir das ab. So. Also, es ist nicht dazu gedacht, man kann das, es ist nicht dazu gedacht, dass man hier irgendwas austauschen kann. Dennoch wollen wir das einfach mal probieren.
Das ist alles gepresst. Da sind so Haken dran. Also, das Problem ist, wir müssen das Lüfterrad abkriegen. Das kriegen wir ab, indem wir uns einen Abzieher nehmen. So, hier habe ich also diverse Abzieher. Machen wir das erstmal hier ringsherum ein bisschen sauber. So, jetzt ist die Frage, nehmen wir einen dreiteiligen, nehmen wir einen zweiteiligen? Nehmen wir einen zweiteiligen. Nee, kommen wir nicht rein. Schiete. Gut, könnten wir es natürlich auch mit dem Hammer probieren. Könnte auch gehen. So. Mal gucken. Ja, kommt. So, also das hat schon mal geklappt. Das Lüfterrädchen ist ab und es ist auch nicht kaputt gegangen. Und jetzt haben wir hier den Motor. Ja, hier hinten können wir jetzt erkennen, dass das nicht zum Auseinandernehmen gedacht ist. Dennoch werden wir es jetzt mal probieren. Also die einzige Chance, die wir haben, wäre, diese kleinen Klammern hier zusammenzudrücken. Wir werden uns mal markieren, wie der Deckel da drauf war. Also hier machen wir ein kleines Kreuz drauf. Das machen wir hier auch, damit wir wissen, welche Aussparung wo vorher gewesen ist. Ja, und jetzt kann man eben halt auch sehen, das sind tatsächlich keine Lager, die da drin sind. Sondern etwas anderes. So. Die Schleifkohlen, die sind auch schon ziemlich weit runter. Also hier würde sich eine Reparatur wahrscheinlich überhaupt gar nicht lohnen. Aber gut. So, und jetzt können wir also Folgendes erkennen. Hier lohnt sich eine Reparatur sicherlich überhaupt gar nicht. Und ich sage euch auch wieso. Wir sehen also hier an der Stelle, das sind tatsächlich hier, das war hier hinten drin, so. Das sind Buchsen.
Und diese Buchsen, das sind eben keine Lager, keine Kugellager an sich, sondern das sind Buchsen, die da drin sind. Und wenn diese Buchsen natürlich verschlissen sind, dann wird man dieses Gequietsche nicht wegkriegen. Und hier kann man auch sehen, der Kollektor, der ist sehr weit eingeschliffen hier. Das kann man also sehr gut erkennen, wie weit der Kollektor da schon weg ist. Und dann sehen wir hier an dieser Stelle die Schleifkohlen, der ist hier jetzt schon rausgefallen. Die Schleifkohlen sind ziemlich am Ende da. Da ist also nicht mehr viel über. Ich nehme natürlich jetzt den neuen nicht auseinander. Da könnte man mal gucken, wie lang die Schleifkohlen normalerweise sind. Aber hier ist tatsächlich keine Reparatur mehr möglich. Die Buchsen lassen sich nicht erneuern. Das hier mit den Schleifkohlen, das gibt es nicht als Ersatzteil. Das ist eigentlich ein Teil, was dann schlussendlich eigentlich in den Schrott geht. Also, bei diesem Motor, bei Mercedes, wie gesagt, ist keine Reparatur möglich. Das hat sich also leider erledigt. So, also werden wir jetzt den hier wieder zusammenbauen. Das heißt also, wir werden diese Steuereinheit da oben drauf machen. Das ist der Widerstand ist das eigentlich. Den schrauben wir hier jetzt einmal fest. Auf diesen neuen Motor. Warte mal, ist das richtig? Nee, Moment, der war noch andersrum. Ja, der war andersrum. Das ist falsch. Der muss so rum. Das ist natürlich wichtig, es muss natürlich genau so sein, wie es vorher gewesen ist. Sonst passt das nachher alles nicht. So, und dann kommt der hier drauf. Eingeklipst. So. So, den habe ich jetzt auch noch mal geölt, obwohl er neu ist, aber den bauen wir jetzt so wieder an. Den Einbau, den brauche ich euch eigentlich gar nicht zeigen. Geht dazu einmal in die Videobeschreibung und guckt euch einmal das Video an, wo ich den schon mal aus- und wieder eingebaut habe. Aber das ist eigentlich so das, was ihr umbauen müsst. Ihr müsst also nur diesen Widerstand wieder anbauen. Wenn der Widerstand kaputt ist, den Widerstand, den kriegt ihr auch einzeln. Und dann ist es jetzt eben ein Motor im Zubehör oder aus dem Zubehör und kein Original mehr. Man muss natürlich immer sehen, dass man den auch ein bisschen zeitgemäß repariert. Wer will, kann sich natürlich gern einen Originalmotor kaufen. Mir ist das jetzt ehrlich gesagt etwas zu teuer. Der hier wird seinen Dienst tun. 290.000 gelaufen. Niemand weiß, wie lange dieses Auto noch fährt. Und deswegen will ich da jetzt keinen Originalmotor einbauen. Ja, meine Lieben, das war es eigentlich auch schon mit meinem Video. Ich habe das jetzt also soweit umgebaut. Den Einbau, das könnt ihr direkt in dem anderen Video sehen. Guckt da einfach mal in die Videobeschreibung. Und falls ihr mal die Teilenummer braucht für diesen Widerstand hier, das ist Original Mercedes A230 821 6451, würde ich vermuten. Kann man schlecht erkennen. Aber ich sag mal ja, ist hier übrigens hergestellt am 13.04.2007. So, also da geht es hier nur um diesen Widerstand, den man braucht, der an den Motor angebaut werden muss. Also, das war's mit meinem Video. Den werde ich jetzt wieder einbauen. Den Einbau, Aus- und Einbau könnt ihr in einem anderen Video sehen. Ich wünsche euch eine schöne Woche. Macht's gut, bis zum nächsten Video. Tschüss.